Sieht dir aus, oder wie? Ja, ja, sag, ich hab noch was. Oh, hallo nochmal. Kann ich Ihnen noch irgendwie behilflich sein? Aber sicher. Sagen Sie nichts weiter. Wenn Sie sagen, dass Sie gut sind, dann sind Sie gut. Ein Thema erledigt, noch vier offen. Noch vier offen. Gut, betrachten Sie sie als vergessen. Zusammen mit der Vorhersage, dass sie unser größter Feind sein wird. Vergessen. Zwei Themen erledigt, drei noch offen. Drei noch offen. Da haben Sie recht. Ich werde kein Wort mehr über Sie verlieren. Drei Themen erledigt, zwei noch offen. Wenn Sie das sagen, betrachten Sie das Thema als nicht weiter diskussionswürdig abgelegt. Vier Themen erledigt, nur noch eines offen. Die Rumser, oh Gott. Hoffentlich. Das sind die Typen mit der Artillerie. Könnt ein bissel haariger werden. Was is mit dir da? Und da drunten hab ich noch jede Menge, gell? Happy Trail. Eigenbrötler. Da draußen beim Nordtor. Flieg um mich, du. Absinth, aha. So ein Irrer hat letztens versucht, das Oberhaupt einer der Familien von Mr. House zu töten. Der Kerl ist entweder verrückt oder hat Eier so groß wie Freeside. Wo ist der? Wieder da drin. Mr. Oris, hey. Ein harter Bruder, hä? Wenn Sie Freeside durchqueren wollen, wird niemand Sie sicherer begleiten können als ich. Tatsächlich? Für 200 Kronkorken halte ich meine wachsamen Augen auf dem Weg zum Südtor auf. Gesagt, getan. Im Vorfeld will ich ein paar Sachen klarstellen. Ich kann Ihre Sicherheit nur gewährleisten, wenn Sie meine Anweisungen genau befolgen. Wir gehen die ganze Hauptstraße entlang, ohne Umwege. Wenn Sie spazieren gehen wollen, suche ich mir einen anderen Kunden. Ich lege ein zügiges Tempo vor, also bleiben Sie dran. So, Abmarsch. Du geh hin, Zoe. Ich schon wo. Links ist das Old Mormon Fort. Wenn man vermöbelt wird, dann flicken einen die Anhänger dort wieder zusammen. Nicht, dass ich das je bräuchte. Wer fliegt da? Da gehen wir trotzdem. Vor unserem nächsten Block hängen die Kings rum. Keine Sorge. Wir haben Sachen, die man nicht mehr verkaufen darf, Leute. Nur beim Hier rechts ist der spaßige Teil der Stadt. Sie haben Freeside nicht wirklich gesehen, bis Sie im Wrangler waren. Und jetzt renne ich grad diesen Kasperl, oder wie? Hey, machen Sie mal langsamer. Mir gefallen diese Kerle da vorne nicht. Wir nehmen einen anderen Weg. Welche Typen, die da vorne? Pack die Knarren aus. Die kriegen wir schon klar. Chef, warte mal. Rennt der schon? Hab ich euch! Hat wohl gedacht, ihr könnt uns überfallen, was? Wir haben lange niemanden mehr gesehen. Vielleicht haben auch die Monster Tarnanzüge. Kein Problem. Wenn sie einen dieser anderen Deppen angeheuert hätten, dann würden sie jetzt bis zum Hals in Abschaum stecken. Sie haben das bemerkt, was? Ich habe extra genau auf die Weichteile gezielt, um auch den Kerl dahinter zu treffen. Das ist eine interessante Theorie, die Sie da haben. Die behalten Sie mal lieber für sich. Gehen wir weiter. Also, Horus, ich glaub, du bist ein Betrüger. Ich sollte das Risiko eingehen und Sie gleich hier umnieten. Aber Sie könnten recht haben. Hier, nehmen Sie das. Glauben Sie nicht, dass das hier schon vorbei ist. Ich kriege mein Geld zurück. Und wenn ich es Ihnen aus der Haut schneiden muss. Also, die Kohle hab ich. Wo spricht er? Zurück zum King. Jetzt nochmal, Horus. Muss ja in die Richtung. Waren wohl doch harmlos. Ich mache aber nicht oft Fehler, wissen Sie? Kumpel macht gar keine Fehler. Da gibt's a Watschen. Bier und Wein hat die uff. Scheiße. Bräucht ich was für meine Sucht. So ein Irrer hat letztens versucht, das Oberhaupt. Wie Ödland Rock'n'Roller. Der muss jetzt zurück. Und, wo ist der King? King, Baby. Am Notenständer. Kann ich Ihnen helfen? Mit der Watschen? King? Nein. Wie sieht's aus? Deine Köter hat man Kläffer, gell? Laut Karten. Genau do. Was sagt dann? Bescheuert? So ein Irrer hat letztens versucht, das Oberhaupt einer der Familien von Mister House zu töten. Der Kerl ist entweder verrückt oder hat Eier so groß wie Freeside. Wo ist der Pacer? Wo ist er? Neu in Freeside? Hab Sie noch nie gesehen. Der spinnt da rum. Ja, Mann. Kein King weit und breit. Bumm, drauf schießen. Machen wir später. Dann machen wir jetzt die High Road. Wo ist denn das? Da hinten. Der Bruderschaft-Bunker. Liegt do hinten. Aber ich befürchte, das ist was Größeres, oder? Was brauch ich do? 20 plus. Komm, mach ich später. Ich glaub, das ist ähnlich wie mit der Denkfabrik. Der Chip von Benny. Doch zu dem. Bin ich wieder do, mi? Also heit ein ewiges Hin und Her, gell? Der Chip, also do unten. Cottonwood. Moment. Marsch zurück. Fliegen wir wieder do hinten. Ein großer Whisky. Den brauch ich. Oder wir müssen jetzt in die Richtung do. Wer marschiert do rum? Bitte, Freund oder Feind? Mir is wurscht, gell? Abgeholt wird ja jeder. Häuptling, wie schaut's denn aus? Moment. Das Zeichen Caesars beschützt Sie. Also die Richtung stimmt, gell? Oh, Scheiße. Do drunter, oder was? Muss do, wie heftig. Wobei, geht nicht gut. Und, was sagst du noch, wenn ich do oben rumpel? Geht schon. Aber nur do rumpeln, geht das? Bin der Ödlandrumpler vom Dienst. Ja, das geht schon. Hey, Benny! Ich bin auf die Fersen. Benötige diesen Chip. Cottonwood Cove. Und die Bumser net. So wie immer. Aber die Legion. Caesar treu ergeben. Der pennt mit dem Köter schee. Halt! Was haben Sie in Cottonwood Cove zu suchen, Außenseiter? Zeichen Caesar zeigen. Bin eingeladen. Sie tragen das Zeichen Caesars. Dann müssen Sie die Person sein, die Curso Lucullus erwartet. Sie dürfen weitergehen, aber ich warne Sie. Zeichen oder nicht, aggressives Verhalten seitens eines Besuchers wird im Lager nicht geduldet. Aggressiv? Was denkt er von mir? Bin fromm wie ein Lamm. Ich wollt die Stelle in die Bruderschaft aa. Und die für den Kasperl schee. Cottonwood Hauptquartier. Was bewacht denn ihr da? Die Brüder, die Katapulten. Decanus Severus. Der zeigt auf mich, oder wie? Schee. Sie sind die Person, von der Lucullus gesprochen hat. Er erwartet Sie unten bei den Docks. Nun gut. Ich bin ein Offizier der Legion vom Rang eines Dekan. Im Lager befehlige ich normalerweise ein Kontubernium von acht Legionären. Aber unter unseren Verlusten war auch der andere Dekan. Also befehlige ich die restlichen Truppen. Ich unterstehe aber natürlich Centurio Aurelius. Centurio Aurelius. Sind wir dann... Vale. Ja, amigo. Der Profizeiger. Was haben die da erinnert? Im Hauptquartier. Natürlich einen Briefbeschwerer. Patronen. Ist aber schlecht. Eine Flinte, 408. Wie immer Besen, oder? Ave, Veteran. Caesar treu ergeben. Und? Ja, der Vogel? Aurelius aus Phoenix. Ein Verderbter mit dem Zeichen Caesars? So weit ist es also schon? Curso Lucullus wartet mit der Barke an den Docks. Er bringt Sie zum Fort, wo Sie mit Caesar sprechen werden. Curso Lucullus erwartet Sie an den Docks. Er bringt Sie zu... Ja, also gut. Es ist die Rüstung eines Centurios. Sie haben die seltene Ehre, sie unbefleckt vom Blute Unterlegener zu sehen. So viel die Feigheit der Verderbten zulässt. Sie hatten noch nicht die Nerven, uns hier anzugreifen, aber wir fangen ihre Patrouillen ab. Ich habe zwei Contubernia unter meinem Kommando und viermal so viele Feinde getötet und gefangen genommen. Die Beseitigung Verderbter sollte nie unbelohnt bleiben. Für jede Marke bezahle ich eine kleine Summe. Feilschen? Dann gehen Sie zu Decanus Severus, wenn Sie Marken haben. Er hat die Aufsicht über unsere Vorräte. Wie viele? Marken, wie viel hab ich denn? Nur zwei? Gibt es sonst noch etwas, womit Sie mir die Zeit stehlen wollen? Vale. Vale. Hey, die Buam. Auf den Trip der Römer.